Servus mein... Lava ich wallah Dicke warum spielen wir Dead by Daylight? Ich kann dir sogar zeigen wie viel Uhr es ist Wir haben wieder 3.20 Uhr Kann das sein das ich mal irgendwie Nachtraum nehme? Salam und aleyküm Mooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooooo Kennedy Heute spielen wir Dead by Daylight Ich seh gerade ekelhaft aus wallah willa Tut mir leid ich habe meine Haare immer noch nicht frisiert Bahnh let the dogs out Ich bin darauf nicht stolz. Das Spiel lebt auch länger als mein Kurankurs. Ich war noch nie in einem Kurankurs mehr. Ich glaub, das sieht man. Hallo? Guck mal, du Hurensohn. Wenn ich dich dabei erwische, und das wehrt ich. Ja, er kommt! Er kommt für das Rennen! Für das Hüse! Ich komme, ich komme, ich komme! Er hat mich gefeiert! Ich bin da! Er hat mich brutal geholt! Er zieht mich mit ner Kette! Er nimmt mich einfach wie ein Schlampe! Ich sterbe nur in Allah! Du hörst du den Islam an? Nein! Dann bleib da! Ey, du bist so krass tot! Ich repariere weiter den Generator! Ich bin tot! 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 Du bist tot! Ich sag' dir ein Wort und du sagst mir direkt hin. Du sagst mir direkt ein Anschluss, was dir direkt als erstes in den Kopf einfällt! Direkt das erste Wort! Direkt direkt! Samra! Vergewaltigung. Föder verkackt jetzt über diesen Alliance, ne? Verkackst du so irgendwie jedes Mal. Ich will kacken, ich bin Allmächtige, Wallah, bin ich nicht. Scheiße! Hey, du Idiot! Ist ja grad noch verkackt, Wallah! Ja, Mann, er sieht mich hier nicht. Ich bin tot! Ich bin tot, Wallah! Ich werd wieder aufgerangen wie gewisse Ethnen einer Religion. Ich hab mich heute gewogen. Ich hab einfach Zingule abgenommen. Trotzdem merkt man gar nichts. Was für mein stabiler Körper. Wallah! Warte mal, ich seh hier im Bild. Scheiße, f*** mich jetzt. Komm her, komm her! Warte, diese Matratze zu ficken, nehm ich durch, f*** mich. Ich blase dir ein, komm her. Digga, schon wieder verloren, Wallah, billah, es reicht. Wallah, billah, ich will endlich, ich will endlich... Gewinnen, will ich. Ich hab dich am 4. August, glaub ich, so um 18. oder 18.30 Uhr, wir waren damit haben so... So für das erstens... Erstens, es ist der 7. September, also erstens nicht August und das wäre 3 Tage her. Und, äh, ja, ich meinte halt am September und da bin ich dich nach Hause gefahren und du bist um 18.00 Uhr... Da bin ich dich nach Hause gefahren. Das heißt, da hab ich dich nach Hause gefahren, du Junge. Ne, ich seh doch alles. Danke. Da bin ich halt dich nach... Da hab ich dich nach Hause gefahren und warum bist du so früh abgehauen? Das war so abgehauen. Stimmt, Digga, hab ich dir gar nicht erzählt, ne. Ich guck, ich komm so nach Hause, ne, und alle waren weg. Nur die Schuhe von meinem Onkel waren da, ne. Digga, ich kam in die Küche, auf einmal ich seh, ne, wie er eine Cola-Flasche durch seinen Arschloch trinkt. Machen wir so vor der Facecam, wie du dir irgendwas in den Arschloch schiebst oder so. Nein. Nein. Sie ist tot, Wallah. Sie ist bei mir an! Ich hab mich eingeschissen! Wir müssen das reparieren, komm! Komm doch her, sie geht einfach weg! Du dumme Scheiß, Attrappen-Kacken-Schlampe! Sie hab mich eingeschissen, Wallah! Wallah, Willi, ich hab mich eingeschissen, Mann! Oh, mal bitte. Du musst mich wechseln oder so, ich hab mich eingeschissen, Wallah, Willi. Ich hab mir so in die Hose gekackt, grad, ne. Hörst du das? Oh, Wallah, die sinkt! Ey, sie hat mich ge- Ich hab mich ge- Ich hab mich ge- Ey, du Hure! Deine Seele ist weg! Das bin nicht ich, ja. Ey, ey, ihre Seele ist kurz weg! Ah, hier ist ein Generator. Willi, der ist da hinten, verpitz dich von da. Bist du behindert? Ich hab's mal ein Generator. Ich schaff das, Wallah, ich glaub am Gott. Ich bin tot! F***! Ey, Digga, wie schnell rennt die! Die kann werfen. Ey! F***! Ich hab mich so erschrocken, Wallah! Ich hab mir ne Schlampe geschrien! Ich bin auch jeden Moment tot. Meine Seele ist weg einfach! Damit willst du noch irgendwas sagen. Ich trinke gerne Cola von meinem Onkel. F***! Ja, es ist kaputt! Wollen WMBS ist zu spät! Lalalala! AMG ist nicht mehr mein Leben! F***! Wollen WMBS ist zu spät!